Sinn im Wahn. Was frisst uns die Ziffern von den Uhren? Was verbirgt die Zeiger? Geborgenheit in einer Schlangengrube, wenn der Sommer ewig dauert. Unsere Herzen wie Schwämme, Gift saugt sich hinein. Alle Utopien ermordet, die Zukunft rast uns entgegen. Ein schwaches Licht am Ende des Tunnels, doch wir wollen blind sein im Reich der Einäugigen. Goldene Kälber zur Schlachtbank geführt. Wir wissen nicht, wir glauben nur. Tote Ideen leben eine Zombie-Existenz. Götter aufgeblasen, wieder klein geschrumpft. Kreuze mit oder ohne Haken, Hitler möchte gern Propheten, Amokläufer, bunte Kaugummi-Götzen, Kontostände, schwarze Zahlen, Markenartikelsymbole. Wir denken, was wir sehen. Wir denken, was wir sehen. Deutschland sucht den Super-Depp. Ich bin ein Arschloch ohne Selbstachtung, holt mich hier raus. Asoziale Medien, Selbstdarsteller etc. etc. Bildung, Bildung, wir schwören auf Theorien, unwiderlegbar, wie Christkind und Osterhase. Unsere Weisheit, ein Furz im Gehirn. Im Netz Teil 1, Klarheit. Schon gewusst, heute fließt Wasser nach oben, sehr schnell sogar. Es stillt keinen Durst, kann es natürlich auch gar nicht. Würmer fressen sich ins Gehirn, alles relativ. Niemand wirft mehr einen Schatten, absolut. Gedankengebäude, auf Treibsand errichtet, ein Körnchen Wahrheit dabei. Jede Ecke ein toter Winkel, dunkel und hell, streng getrennt. Der Schnee von gestern, nostalgisch, prächtiges Weiß, schmilzt endgültig. Wissenschaft wird wieder Alchemie. Der Stein der Weisen, gut versteckt in einem quadratischen Kreis, ist eine Fälschung. Homöopathisch vergiftet fällt die Schlange vom Äskulapstab. Selbstgewählte Demenz. Die Erde wird wieder zur Scheibe. Im Netz mannigfaltige Religion. Es glaubt sich leicht. Nietzsches Traum. Die Sonne wirft ein unerbittliches Licht. Es ist soweit, der Tag der Tage. Vermoderte Ideen, die Frommen wollten ihre Schatten bleichen. Im Fiebertraum, das Blut Christi in die Gesichter geschmiert, wünschten sich reingewaschen, nun vom Glauben befleckt. Ihre Lügen, wie vergifteter Honig, sind nicht wahr. Dreifach einfältige göttliche Instanzen, narzisstischer, psychopathischer Schöpfer, die Kreaturen tanzen aus der Reihe, der Allmächtige hilflos, frigide Jungfrau Maria, der liebe Gott ist dement. Der Heilige Geist verdampft Licht aus, ein obsolet gewordener Himmel. Das Luftschloss stürzt ein,
kastrierte Engel, autistische Geistwesen ergreifen die Flucht. Der Leib des Herrn hat niemals satt gemacht, ein atheistisches Gebet. Gott ist tot, Kondolenzliste liegt auf. Biotop des immerwährenden Zerfalls. Eine Fee im schwarzen Gewand entführt mich über eine große goldene Mauer in einen Garten, der keiner ist. Der Wind riecht nach Unheil im Paradies der Fäulnis. Versuch mich zu erinnern, war ich jemals im Reich der bösen Träume? Hier blühen Blumen, sie leuchten wie Feuer in der Dämmerung, sie duften giftig, Neonfarben warnend grell. Monströse Bienen sammeln blutigen, eitrigen Nektar. Das Laub der Bäume aus Metall, die Früchte ungenießbar. Ein zähflüssiger Bach fließt in ein graues Nichts. Die Quelle, eine offene Wunde in verbrannter Erde. Tollwütige Ratten fressen ihre Neugeborenen. Schlangen häuten sich bis auf die Knochen und überall ein See aus Maden. Hier stirbt alles ohne Unterlass. Ewige Agonie. Das Leben gleich einem Bandwurm, welcher nur noch von sich selbst zehrt. Jetzt etwas Angenehmeres. Unter dem Bewusstsein. Traum, meine Stadt. Lauwarme Nacht, mit Nebel gefüllt. Ich, schwebend, knapp über dem Asphalt, im Dunkel keine Angst, stattdessen Geborgenheit. Wenig Licht, doch es reicht aus, um schnell durch die Straßen dahin zu gleiten, frei wie ein spielendes Kind. Hier braucht man nicht viel zu wissen. Geheimnisse bleiben geheim. Kein Ziel, der Weg egal, Erwachen, Erleuchtung, Erlösung, Erfolg, nicht erforderlich. Wenn die Sonne mich aufweckt, das Reale in meinen Augen brennt, der Tag mich belügen will, sein Licht mich verhöhnt, dann erinnere ich mich daran, wie es niemals war. Danke.